Ihr könnt euch kaum vorstellen, wie geil das war, das Gefühl, als es hieß, es geht wieder auf Tour. Ich habe diese ganze Zeit, diese ganze Pandemie so träge erlebt und plötzlich kam dieser Moment, bam, es geht wieder los. Ja, dann wieder dieser ganze Prozess, das, was man halt früher immer gemacht hat, also Koffer packen zum Flughafen, diese ganzen Kontrollen, dieses ganze Prozedere, das war schon so lange her, dass es irgendwie für mich schon wie so eine ferne Vergangenheit wirkte. Und dann auch diese Komplikation, ja, man hat wieder alles miterlebt, alles, was so Festival ausmacht. Man muss halt irgendwo wieder warten und so, aber irgendwie hat es alles so viel Spaß gemacht wie noch nie. Wir sind dann in Ungarn angekommen und wir hatten eine eigentlich ganz coole, easy Reise bis dahin und sind dann in Budapest untergekommen. Das ist aber nicht da direkt, wo das Festival ist, sondern das Festival ist am Balaton, also 1,5 Stunden knapp entfernt. Und dann stieg diese Vorfreude, wir sind ins Auto, in diesen Van, Equipment rein, alles rein und dann sind wir losgefahren, schon so voller Erwartungen und dann, ich weiß nicht, da gibt es so einen Moment immer auf dem Festival. Man kommt auf dem Festival an mit dem Auto und da fahren ja sonst keine Autos. Das heißt, die ganzen Leute, die ja so voll gut drauf sind, schon vielleicht betrunken oder im Partymodus, die laufen dann mit oder laufen an diesem Wagen vorbei und dann fangen die an zu klopfen, feiern mit einem am Fenster und das kam so viel wieder hoch, so viel positive Energie und Erinnerung und diesen Moment hatte ich wieder und es war so, wow, okay, geil. Boah, ist das geil. Endlich wieder Festival. Oh, so lange drauf gewartet. Ja klar, beide. Auf keinen Fall. Zusammen? Nee. Und dann ging es ins Backstage, wir hatten noch ein bisschen Zeit, haben dann Technik gecheckt, haben irgendwie erstmal uns so ein bisschen vorbereitet, ein bisschen runtergekommen. Ich muss sagen, so, ich war die ganze Zeit auch aufgedreht. Also ich glaube, es hat auch jeder damit im Backstage mitbekommen. Ich dauernd auf Klo irgendwie, weil man halt diese Nervosität vor der Show, die kannte ich ja schon immer. Aber das war halt diesmal einfach wieder so, das war so groß und so präsent, dass ich halt auch einfach aufgeregt war. Ich war sehr, sehr doll aufgeregt. Und bevor wir dann auf die Bühne sind und bevor es überhaupt richtig losging, sind wir nochmal übers Festivalgelände, weil wir dachten, okay, das lassen wir uns nicht nehmen. Und ich hatte das Gefühl, ich musste mir jeden Zentimeter dieses Festivals angucken, weil ich dachte so, okay, das hast du jetzt erstmal länger wieder nicht. Und dann sind wir wirklich zu jeder Pommesbude, haben uns irgendwie wirklich alles angeguckt. Da gab es so eine Chill-Out-Area, die war voll cool. Und wir waren so, okay, hier können wir später chillen. Und einfach so das komplette Feeling mitgenommen, von A bis Z. Also bis vor die Bühnen gegangen, bis aber auch die Chill-Out-Areas ausgecheckt. Ja, und dann 10 Minuten, 15 Minuten vorher sind wir dann schon auf die Bühne, uns das mal angucken und dann ging's los. Auf der Bühne selber war ein Feuerwerk der Gefühle. Es gab da so einen Moment, also es gibt immer so einen Moment auf der Bühne, wo ich nach vorne gehe und der Crew danke, allen danke, dem Publikum danke und dann, ich konnte das nicht komplett sagen, weil mir kamen die Tränen, ich war total überfordert plötzlich und musste mitten im Satz abbrechen, bin wieder nach oben gegangen und habe dann weitergespielt, aber es war so ein krasser Moment. Ich dachte halt nicht, dass sich das so erwischt und ich war halt so emotional. Und die ganze Show war so voller Emotionen und als ich dann runter bin, habe ich erst realisiert, wow, das war wieder das erste Festival.
innerhalb von 2 Jahren das einzige Festival auch.